ich muss auch sagen, ich rede auch immer vom Projekt, nicht nur von der Malerei, nicht nur also von dem einzelnen Bild oder der einzelnen Werkserie, weil ich finde es wirklich spannend, auch an euch und als Zusammenarbeit mit euch jetzt, dass das zum Bild kommen auch noch, das Dahinreisen, dass diesen ganzen Aufwand, der dahinter steht und dass auch diese Narrative, die da sozusagen einfließen dann auch in eure Bilder, das zu etwas Größerem macht. Das ist schon irgendwie so von Ferne gesehen kompliziert umzusetzen. Wie kommt man hin? Wie kommt man von San Francisco aus? Burning Man, wie kriegt man Tickets? Und das ist so schon so eine eingeschworene Gemeinschaft, dieses Burning Man an sich. Und wir wollten auch nicht so einfach so mit so einem Campingwagen hinfahren und so am Rande vom Burning Man-Gelände irgendwie Unterkunft suchen, sondern wir wollten eigentlich schon mittendrin sein. Man ist da halt da, wie viele tausend andere Leute auch, verschmilzt mit der Situation und gerät in bestimmte Situationen herein, wie hier auf dem Bild zum Beispiel. Das war dann während der Burning Man gebrannt hat sozusagen, dann versammeln sich fast alle 70.000 Menschen da drumherum. In den vorderen Reihen sitzen die Leute, dann stehen sie und dann außenrum versammeln sich die ganzen Artcars und alle Leute warten, dass es losgeht und ja, hier und da ist ein bisschen Musik und manche Leute sind einfach auch sehr mit sich selbst beschäftigt. Wenn man hier sieht, die sozusagen in diesem ganzen Getümmel von tausenden Menschen doch so sehr intime Momente auch. Jetzt hier bei dem Bild zum Beispiel fängt man dann an mit gesprayten Hintergründen und dann entwickelt sich das Bild so immer mehr bis zu den Details. Und hier bei der Bildserie ist so speziell, dass wir halt mit sehr viel leuchtenderen Farben als vorher gemalt haben, weil wir eben diese Lichtsituation nachts charakterisieren wollten. Und dann mussten wir uns dafür auch unsere Technik so ein bisschen verändern, dass man die halt so schichtartig lasierend erstmal anfängt und das Licht sozusagen so durchleuchtet dann. Ja, es hat sowas von so einer Monitor-Ästhetik, ne? Dass die Bilder und die Farben so einem entgegensprengen. Ne? Das Feuer. Hier ist jetzt mehr mit Spraypaint auch und dieses Pixel. Also die Flächen, Die Flächen, weil wir haben auch eine Zeit lang Bilder gemacht, die nur komplett so gemunktet waren. Jetzt ist es halt so mit verschiedenen Schichten, so Untermalung, hier sieht man so, und drunter haben wir erstmal so Farbtöne, dann so drüber und am Schluss wird es dann noch so. Also mich interessiert, dass das so stark leuchtet oder das so betrachtet, das ist toll. So historisierend vielleicht, also dass wir das, was wir jetzt momentan erleben, was ja flüchtig vergänglich ist, das ist alles sehr performativ, dass wir das halt eben festhalten und aber auch sozusagen so viel Energie selbst da reinlegen, dass wir so spezielle Momente suchen. Und wir finden das natürlich so super spannend für uns als Maler, dass es auch so viele verschiedene Lichtreflexionen gibt, Lichtquellen und Farben, das ist alles miteinander so wie verschmilzt. Es gibt sehr viele Bezüge vom Burning Man so in so futuristische Richtung. Hollywood ist nicht weit und vieles ist auch so, wirkt ein bisschen wie aus so einem Hollywood-Film entsprungen. Also auch die Artcars zum Beispiel. Viele denken natürlich an Mad Max, das war auch sicherlich in der Zeit, als Burning Man anfing. Das war ja ungefähr zeitgleich, glaube ich, mit Mad Max von so in den 80er Jahren auch die Filme. Dann diese Artcars, wenn man die halt durch die Wüste fahren sieht, dann denkt man halt diese Filmszene und alle Besucher haben das im Kopf, also man spielt viel damit. Ich meine, es ist wirklich sehr dankbar für uns gewesen und inspirierend, ne, mit diesen verschiedenen Lichtern, dass es solche Farbräume entstehen können, also von grün bis